Bei den Menschen gibt es zwei verschiedene Gruppen, die sich faceliften lassen. Einmal die, die es wirklich nötig haben, und dann die, die sowieso schon schön sind, die aber immer noch eins draufsetzen müssen. Zur letzteren Gruppe gehört der CLK. Bis auf ein neues Kühlergrill-Design und weitere Kleinigkeiten ist rein äußerlich alles beim Alten geblieben. Beim CLK 55 zählen aber die inneren Werte. Der V8 macht einen hervorragenden Job. Leise säuselnd und auf Anfrage Mercedes typisches Bollern. Leider ist er etwas durstig mit einem Durchschnittsverbrauch jenseits der 20 Liter. Aber okay, wir nehmen ihn auch ganz schön hart ran. Also ich muss sagen, 367 PS hat er ja, der CLK 55 AMG. 510 Newtonmeter, aber irgendwie der Kompressor fehlt. Der Kühlergrill hat von nun an nur noch zwei statt drei Chromstreben. Ansonsten ist alles beim Alten. Klassisch elegante Linie und sportliche Akzente beim AMG-Modell inklusive dazugehöriger Performance. Der 5,5 Liter V8 erfüllt die strenge Euro 4-Norm und beschleunigt den CLK 55 in 5,2 Sekunden von 0 auf 100. Im Innenraum ist alles vom Feinsten, exklusives AMG-Napa-Leder. Gute Verarbeitung und alles ist an seinem Platz. So gehört sich das. Wirklich neu ist, dass es neben dem brachialen Topmodell CLK 55 AMG auch eine wirtschaftlichere Art gibt, CLK zu fahren. Sowohl Coupé als auch Cabrio werden mit einem 224 PS starken V6 CDI-Motor angeboten. Beim Topmodell nervt eines allerdings enorm. Es ist ein solcher Schub in dem Auto hier, es ist Wahnsinn. Aber die Schaltung schaltet nicht, wieso schaltest du nicht? Schaltet immer nur im falschen Moment. Die Fünfgang-Automatik ist überfordert mit so viel Power. Da helfen auch keine Lenkradtasten. Unverständlich, dass es die 7G-Tronic nicht für den 55er gibt, zumal sie bei fast allen anderen Motorvarianten des CLK angeboten wird. Genug gemeckert. Der CLK 55 AMG ist ein feiner Kompromiss aus Komfort und Sportlichkeit. Ein richtiger Sportwagen wird er nie sein, will er aber auch gar nicht. Der Preis für das günstigste Cabrio, der CLK 200 Kompressor, beginnt bei 43.152 Euro. Am Ende der Fahnenstange der offene CLK 55 AMG für 85.376 Euro.